Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Diesmal wieder ein Unboxing-Video, und zwar geht es diesmal um eine High-End-Tastatur aus dem Hause QPAD. Das gute Stück nennt sich MK90 und das besondere Feature von dieser Tastatur ist die RGB-Beleuchtung. Das heißt, ihr könnt jede Taste individuell einstellen, farblich, wie euch das gefällt, und das Ganze aus einer Palette von 16,8 Millionen Farben. Also ihr könnt da quasi stundenlang dran rumspielen, immer wieder neu probieren, bis ihr eure Wunschfarben gefunden habt. Das ist wirklich sensationell. Und die Tastatur kam jetzt vor kurzem auf den Markt. Preislich liegt sie bei ungefähr 160 €. Und die Features sind Full-Size Keyboard, also das heißt, ihr habt also auch einen abgesetzten 10er-Block und 11 Tasten sowieso. Die Tastatur verfügt über die bekannten und hochwertigen Cherry-Tasten, mechanische Cherry-Tasten, und zwar sind die in dem Fall rot, also die rote Version, das heißt linear. Die Buchstaben auf den Tasten sind per Laser eingraviert, also auch hochwertig und haltbar. Ihr habt, wie ich schon sagte, Multimedia-Tasten, und die Stecker von der Tastatur sind vergoldet, und die Tastatur hat einen USB 2.0 Hub und Audioanschluss. Das erstmal so die groben Features. Jetzt schauen wir uns mal die Packung nochmal an, von hinten. Meine Assistentin dreht das mal um. Schlichtes schwarzes Design mit schwarzer Schrift. Einige Features liest meine Assistentin jetzt gerade nochmal vor. Zum Beispiel einzelne RGB-LED-Hintergrundbeleuchtung auf jeder Taste für eine verbesserte Optik. Man kann spontane Makroaufzeichnungen machen, Wiederholungsgeschwindigkeit, Farbmodi, Profile. Man kann Mediatasten für Lautstärkeregelung, Play, Pause und Titel überspringen. Genau. Es gibt 3,5 mm Klinken-Kopfhörerausgang und Mikrofoneingang. Auch eine feine Sache, beugt Kabelsalat vor. Geflochtene Ummantelung. Sieht gut aus, schützt das Kabel. Es gibt einen Tastenkappenabzieher dabei. Ja, ist auch okay, wenn man die Tasten mal auswechseln möchte. Es gibt ja im Zubehör Metalltasten, die kann man dann dazu reinstecken, anstatt den Originalen. Und es gibt noch 2 Highspeed USB 2.0 Anschlüsse. Ja, auch sehr schön. Könnt ihr zum Beispiel Powerbank anschließen oder eure Maus, Headset natürlich und andere Geräte. Und hier steht auch nochmal die 16,8 Millionen Farben mit Vielzahl von Beleuchtungsoptionen, zum Beispiel Explosion, zufällig, Audio, Regenbogen oder auch individuell einstellbar. Hört sich gut an. Jetzt packen wir die Tastatur mal aus. Wird, glaube ich, rausgeschoben. Genau. Geht etwas streng. Ja, ist immer so. Ist ja brandneu, das Teil. Dann geht es am Anfang immer ein bisschen schwerer. Ist vielleicht noch irgendwo zugeklebt. Das könnte natürlich sein. Könnte eventuell sein. Sieht Das aber wird nicht so überprüft aus. gerade. Ah, Jetzt. andere Technik anwenden und schon funktioniert. Vorschein kommt eine schöne hochwertige Verpackung. Okay. Einmal auspacken. Ja, es ist stramm, man muss schon etwas Kraft anwenden. So, aber jetzt ist es geschafft. Wie man sieht, ist die Tastatur in Folie, staubgeschützt eingepackt. Dann eine Hinweise, was steht da drauf? Aha, neuesten Treiber, neueste Software soll man von der Herstellerseite runterladen. Okay, ja, das ist ja nichts Besonderes. Das ist klar, das macht man dann auch. So, dann packt man das mal aus. Heraus aus der Folie. Gut geschützt ist die Tastatur ja auch, wie man sieht, links und rechts gepolstert. Das macht alles einen hochwertigen
Guten Eindruck. So. Genau, eine Handballenauflage ist übrigens auch dabei. Die ist gerade noch verpackt und wird gleich ausgepackt. So, sehr schön. Bei vielen mechanischen Tastaturen ist so eine Handballenauflage leider nicht dabei, was ich eigentlich schade finde. Gerade weil auch diese mechanischen Tastaturen ja nicht gerade unbedingt günstig sind. Hier hat man erfreulicherweise daran gedacht. So, und nun entfernen wir mal die Folie. Ja, sehr schön. Da sieht man jetzt auch die vergoldeten Anschlüsse. Die wird meine Assistentin gleich nochmal vor die Kamera halten. Da sind sie, einmal USB und Audio. Ja, ein bisschen näher ran noch, genau, ein bisschen nach unten. So, sehr schön. Ja, okay. Ja, dann mal den Tastenanschlag kurz verwenden, dann hört man dann eben, dass die linear ist und keinen Klick hat. Auch sehr schön, wenn man abends spielen will, dann stört man nicht die Eltern oder die Partnerin, wenn es mal wieder länger dauert beim Spielen. Ja, jetzt drehen wir die Tastatur mal um, würde ich sagen, auch mal einen Blick von unten riskieren. Schauen, ob man so verstellen kann. Ja, genau, da sind zwei Klappen. Dann kann man das auch noch individuell einstellen. Da sieht man die beiden Arretierungen, wo die Handballenauflage reinkommt. Genau, das wird dann reingeschoben. Okay, drehen wir sie wieder mal um. Ja. So, dann würde ich mal sagen, schließen wir die Tastatur doch mal kurz an, um die Beleuchtung abzuchecken. So. So, und es ist meist so, dass man per FN-Tasten dann verschiedene Optionen auswählen kann. Das ist auch bei der so. Hier unten sieht man die entsprechende FN-Taste. Genau. Standardmäßig ist sie blau beleuchtet, wie man jetzt schön sehen kann. Und entsprechend per Software kann man dann eben die verschiedenen Farben einstellen, individuell, wie man das gerne möchte. Ja, oben rechts noch verschiedene Symbole zu sehen für Anschlüsse von Headset, Mikrofon, USB-Hub, wie ich schon eingangs sagte. Dann gucken wir doch mal eben das Kabel an, das geschliefte, ein bisschen näher. So, gucken wir uns noch näher an. Also das Sleeve macht einen guten Eindruck, ist blickdicht. Alles sehr hochwertig ausgeführt. Ja, sehr schön. Ja, okay. Ja, ich würde sagen, das war es im Großen und Ganzen, was man zu der Tastatur sagen kann. Hier sieht man im Bild noch den Tastenentferner, womit das auch ganz einfach funktioniert. Und ansonsten würde ich sagen, schaut euch die Features auf der Herstellerseite an. Ich bedanke mich wie immer fürs Zusehen. Hoffe, hat euch etwas gefallen und sage ciao, bis zum nächsten Mal, euer Bandymania.